zwar startet der Markus 1 mit dem Pilatus Pelikan SB2. Er hat den Flüger komplett selber konstruiert, aus Holz gebaut und mit Aluminium verpflanzt. Also er hat 5,5 Meter Spannweite, hat 75 Kilo Abfluggewicht und ist mit einem Sternmotor Valach 420 Kubik bestückt. Fantastisches Flugwerk. Der Flügel ist aus Balsaholz, Querholz, verpflanzt worden. Sicher ein Applaus an Markus für die tolle Bauwürde plus die leistungsvolle Bauen. Die Bäume sind der Nähe, Markus. Markus ist bekannt für spektakuläre Modelle. Er hat riesige Segelflüger konstruiert, hat Motorflüger in diverse Größen konstruiert und immer Papierpläne, respektive heute CAD, hat sich das Original ausgesucht und dann mit den entsprechenden Unterlagen Modell nachgebaut. Hat auch an der Flügel ein interessantes Klappensystem. Und zwar sind das Querruder kann so anlenken und so das optimale Wirkung hat. Pilatus-Werk haben dann später den Pilatus Pelikan konstruiert, wo dann viele größere Stückzahlen gebaut worden ist. Pilatus Pelikan ist eigentlich ein bisschen im Prototypenstadium stecken geblieben. Vielleicht hat er dann Zeit eingeholt oder überholt. Aber es ist natürlich für uns Modellbauer interessant, so exklusive Modelle nachzubauen. Vor allem mit dieser Ausführung. Das Modell ist nachher ganz links oben ausgestellt und Sie können ungeniert zum Markus, er wird Ihnen sämtliche Details erklären. Den 75 Kilo eine wunderbare Landung Kurve. Danke Markus 3. Sag's doch! Die Röhre kannst du brauchen jetzt, gell? Ja. Die Luft ist noch auch besser. Viel besser. Danke. Bitte nicht so schnell. Jetzt geht es
weiter so.